Wir können ja mal uren Lärm machen für ihn. Und schau aber auf Pöhnikon. Machen wir mal ab für den Rookie. Oh je. Da bist du ja. Alles klar. Alles klar. Wunderbar. Okay, legen wir gleich los. Oder wollen wir noch ein bisschen... Okay, sorry. Ich wollte dich echt nicht verwirren. Es tut mir leid. Wir legen los auf drei, zwei, eins. Go! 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 Das war's für heute. Ja, ja, ja. Rooki! Das ist nicht wahr! Darf ich dich noch kurz mit? Entschuldigung. Ja, heiß. Rooki, warum achst du? Ich sage, ja. Woher kommst du? Berlin! Berlin! Berlin!